letzten Mittwoch huet der Papst Franziskus de Jean Leo Wagner zum Weihbischof an der Erzdiözese Lüttich ernannt. Zu dem Moment waren den Herr Erzbischof und den Herr Generalvikar zusammen mit einer Gruppe von 174 Pilger auf der diözesaner Wallfahrt zu Lucht. Aus dem Grund konnte mir schlecht fortdauernd nicht persönlich mitwählen, aber via ein Message vom Herrn Erzbischof, den wir zusammen mit weiteren Informationen an ihrem Pressedossier fanden. Wir wollen das dann aber auch heute Morgen nachholen und ich weiter wichtige Informationen zum Herrn Weihbischof, zur Bischofswahl und zum Posten vom Generalvikar gehen. Und da gehe ich fort in den Herrn Erzbischof. Ja. Ich meine, das ist nicht erstaunt von so, dass ich immens froh bin über die Ernennung. Und ich habe mich auch gefreut, dass es war, wie wir zur Luft waren. Da wisst vielleicht, dass der Herr Wagner immer bei der Foulard Blanc als den Kranken hilft zur Luft. Ne? Und das war dafür ein immens Freude für die alle Guten, für zu hören, dass der Leo zum Weihbischof ernannt ging. Ich kann vielleicht ein bisschen so, für was ich einen Weihbischof brauche. Das nicht, weil ich krank bin, das nicht aus so irgendwelchen Gründen, aber just, weil ich ganz viel international Engagement habe. Da wisst vielleicht, dass ich Präsident von der Komitee bin, Bischof von der Europäischen Union, da haben wir ein Sekretariat zu Brüssel mit 12 Mitarbeitern, da muss ich öfters hin. Da sind ich auch öfters für andere Sachen in Europa gefragt. Es sind nach darüber heraus Vertreter von Europa am Beirat von der katholischen Weltklimabewegung. Es sind Präsident von der Jurenkommission von der CCEE, was Bischöfe von ganz Europa sind. Und es sind Präsident von der SIM, dem Internationalen Massendingerverband. Und du versteht auch, dass da viele Engagementer sind, was aber nicht ist, dass ich nur immer am Ausland schweben gif, ne? An der Weihbischof in Lützeburg kümmern gif. Aber ich schule meine Pflicht auch als Erzbischof von Lützeburg ganz seriös. Wir sind ganz froh, dass ich dafür helfen. Und nach so ein gut Hilfe, wie das man mir wagen noch der Fall ist. Lo froh sicher, wenn erst zwei. Das können wir schon mitteilen, da das den 29. September um 3 Uhr nachmittags, also sonntags nachmittags. Und ich gebe gern die ganze Kirche von Lützeburg von ganzem Herz invitieren, für bei dir Weihliturgie, bei dir Mass mit dabei zu sein. Da wisst ihr, wenn der Bischof geweiht wird, da sollen noch mans 3 Bischöfe da sein, was die Hauptleute sind bei der Weihe. Das ist in diesem Fall mal ich selber, als den die weit. Die anderen Co-Konsekratoren, wie ihn das nennt, als der Monseigneur Frank, mein Viergänger, als den Bischof von Limburg, Georg Betzing, der für den Generalvikar zu Treyer war, an den Herr Wagner kann vielleicht so, für was eine Note werden, den mit geholt wird. Das ist also ein großes Fried, den da für die ganze Lützeburger Kirche. Denn Herr Wagner hat immens viel Arbeit als Generalvikar. Aber wenn er dieselbe Arbeit weiter möchte, und auch nach Weihbischof was, da bräuchte man zusammen. Und das will ich auch kennen. Und dafür habe ich nur 2 Generalvikare. Das zu Lützeburg außergewöhnlich für die erste Kehrmengenisch, wird das aber im Ausland ganz oft der Fall. Den Weihbischof Leo Wagner bleibt also weiter Generalvikar als Moderator von der Kurie, also dem Chef von der Verwaltung, kann ich sagen, und aber auch für das, was die bien temporell nennt. Das heißt, alles, was mit Finanzen, mit Häusern, mit Suen zu tun hat, was schon wichtige Wolle ist, weil man es muss selber finanzieren. Und am Gang sind, das abzubauen, noch die ganze Kirchenfonds und so weiter. Ein zweiter Generalvikar ist dann den Abbé Patrick Müller. Und hier wird die 2 großen Bereiche haben
vu Personal, also all die Leute, die schaffe fir d Kirch, an den Wort pastoral. Also dat eigentlich Wese vun der Kirche, wo wat man do sinn, dat Evangelium zu verkönnechen, probieren, so gut wie het geht, nur dem Evangelium zu liefen. Voilà, dat war de Kirch mat ze deelen hunn. Ich mal direkt weitergehen, der Erzbischof und den neuen Weihbischof, Leo Wagner. Ja, mein echt Wort, was ich will sagen, dass das ein Wort von Merci, und zwar um den Herrgott, weil all Ministere ein Geschenk von Himmel und Kirche, an all Berufung auch die vom Bischof beruht auf seiner Gnut. Mein zweites Wort, das auch ein von Merci, und zwar unter Adresse vom Papst François für sein Vertrauen, das er eine Person setzt, eben bei der Ernennung zum Weihbischof für die Kirche zu Lützeburg. Und ich dir will auch so, dass darüber heraus mich dieser Papst ganz viel inspiriert, was er da weiß, für je selber sein Hirtenamt am Dienst von der Universalkirche ausübt. Notamment seine Einfachheit, seine authentisch Menschen lebt, seine Zugewandtheit zu den Exkluen, und sein Courage für die Kirche auch mehr konform zum Evangelium zu machen. Dieselbe große Merci geht den Monseigneur Jean-Claude Holrich für sein Vertrauen vis-à-vis von mir. Die versteht, dass ihr Weihbischof nicht mehr kann an einer ganz großen Vertrauensklima mit dem Bischof überhaupt schaffen. Und für das Vertrauen, was der Bischof an mich setzt, so ich ihm ein ganz große Merci. Ohne das Vertrauen gibt kein Weihbischof Leo Wagner gehen. Ich will auch heute mal ja sagen, dass ob der Mantin von unserem Bischof, dass der Papst ein Weihbischof für das Diözese akkordiert hat, das weist auch auf den Esteem hin, die mittlerweile als Erzbischof zu Rom, mehr präzise auch beim Papst François genießt. Meine Ernennung hat nichts mit meinen vermeintlichen Meriten aus den letzten 4 Jahren an meiner Funktion als Generalvikar zu dienen, so wie das verschiedentlich an nächste Reaktionen durchgeklungen ist. Bischofsamt das kein Bonbon für verdienstvolle Kleriker. Es stimmt zwar, wenn ich als Generalvikar komplett versucht hätte, da wäre ich wohl auch nicht als Weihbischof froh kommen. Mehr es geht hier um die Verhöhle von einer neuen verantwortungsvoller Charge, die es just gibt, weil die Aufruf vom Erzbischof Holrich vom Papst François positiv beantwortet wurde. Merci will ich auch all denen so, und sind da ganz viele, ich wäre erstaunt darüber, die man an den letzten Tagen über Social Media, über Mailer, Brief und noch direkt von Mensch zu Mensch mal hier beste Wünsche auf den Weg gehen haben. Ich habe gemerkt, dass ich für viele Leute gedroht bin, und ich so ihnen besonders merci für das Gebet und für ihren Fürschutz und Vertrauen. Merci aussi à nos amis qui ont l'habitude de s'exprimer dans une autre langue que la mienne et qui m'ont félicité, nombreux aussi, pour ma nomination d'évêque auxiliaire. Votre soutien m'a profondément touché et c'est pour moi une joie d'être au service d'une église au Luxembourg qui se caractérise par son multilinguisme et sa multiculturalité. Verschiedene haben geschrieben, bleib wie der Bass. So wie wenn ein Gefahr bestehen gäf, dat Damt ihn zum Negativen verändern gäf, am Sinn von mehr aufgehoben sein, mehr entträgt von den Menschen, mehr angebildet vielleicht auf einen Titel oder eine Position. Ich will ihnen sagen, ich bleibe, wie ich bin. Ich will einfach bleiben, nahbar, unprätentiös. Und daran wird auch ein Kalott, ein Mitra, an den Bischofsstab nicht ändern. Durch den Fakt, dass der Herr Erzbischof, Gott sei Dank, in zweite Generalvikar ernannt hat, kriege ich neuzeitlich Freiraum für als Weihbischof mehr Seelsorger zu sein. Das ist etwas, was mir leid. Mir wird nur gesagt, dass ich nur lauschen kann und empathisch sein. Die Qualitäten zusammen mit viel Fried eine Leidenschaft, Wort vom Herrgott zu verkündigen, will ich an die Ausübung von meinem Hirtendienst mitbringen. Ich bleibe dafür auch zu Walfer an der Per wohnen,
wo ich, soweit meine Agenda dann so lässt, pastoral tätig bleiben, an den direkten Kontakt mit den Leuten, mit ihren Sorgen und Hoffnungen behalten will. Das ist auch der explizite Wunsch von mir Erzbischof. Ihr wisst, dass es Usus ist, dass Bischöfe sich eine Devise geben. Schon an den letzten Tagen darüber nachgedacht, und ich habe mich für das folgende Leitwort dezidiert. Ad fontes fidei, zu der Quelle vom Glaub, aux sources de la foi. Was hat mich dazu gefordert? Ich gehe heute ein paar Stichwörter. Erstens verstehe ich das Devise mal als ein Echo zu der Bischofsdevise von Monseigneur Hollerich, die ist bekanntlich Annunciate, also verkündigt. Verkündigen ist ja etwas nicht wie Schwätzen. Verkündigen heißt aus dem Glauben rausschwätzen. Und heißt auch den Glauben am Wort bezeugen. Verkündigung steht dafür immer in einem direkten Zusammenhang zum Glauben. Zweitens gesehen ich die große Herausforderung von der Kirche zu Lützeburg und überhaupt auch von der Weltkirche an der Transmission vom Glauben. Es kann ihnen aber nicht mehr weitergehen, was ihr selber gelebt und dafür gehört es wesensmäßig zu der DNA vom Christ, sich der Quelle vom Glauben bewusst zu sein, aus ihnen zu schaffen und sie frisch zu halten. Drittens, aux sources de la foi, invitiert zwänger Dynamik, zwängen sich auf den Weg machen, das sowohl kommunitär wie individuell kann verstehen gehen. Geleben als etwas Lebendiges, so wie Gott selber lebendig ist, dass sie weh, den zu gehen ist und den eigentlich nie aufgeschlossen ist. Ad. Viertens, fand es als plural, es gibt mehr Quellen vom Glauben, aber eng Hauptquell ohne Idee, die anderen giffen ausrechnen. Und Hauptquell ist Jesus Christus, den ich bezeichne als Retter und Herr. Andere Quellen sind die Heilige Schrift, Gebet, den Denkst und der Leiden der Schwester oder dem leidgeprägten Bruder, den Témoignage von den Aposteln und den Heilig, zum Beispiel dem Willibrord, kirchliche Tradition an ihrer Dialektik mit der Welt, die Erfahrung von einem Lehrwegen, vom Heiligen Geist inspirierte Christsein und anderes mehr. Es gibt also viel verschiedene Zugänge zum Glauben, aber kein ohne Jesus Christus als Hauptquelle. Und letztens, das Devise verstehe ich als eine Bestärkung am Glauben von denen, die Haut wille Kirche sind für Jesus Christus, und gleichzeitig als eine Selbstverpflichtung für mich selber, für immer in Bewegung zu bleiben zu der Quelle von meinem Glauben, und von da aus dann hinzugehen bei den Menschen. Vieles bleibt in dem Sinn noch zu vertiefen und auch weiterzuentwickeln. Ehe ich zum Schluss komme, will ich noch ein kurzes Wort von Erklärung eben zu dem Schwach von den Co-Konsekratoren gehen. Der Monseigneur Hollerich als Hauptkonsekrator braucht keine weitere Begründung. Der Monseigneur Fernand Frank und ich als Zweiten gewählt, weil ich für meinen 31 Priesterjahren der 20 in der Singerverantwortung gelebt habe und ihm mir an all den Jahren noch immer sein Vertrauen geschenkt hat. Mit dem Monseigneur Georg Betzing, dem Bischof von Limburg, den aus der Nopes-Diözese Trier stammt, verbande mich eine kurz gemeinsame Studienzeit am Seminar zu Trier und noch eine kurz gemeinsame Zeit als Generalvikarin an unseren respektiven Diözesen. Für mich ist es ein großes Fried, für mit dem neu ernannten zweiten Generalvikar, dem Abbé Patrick Müller, können zusammen zu schaffen. Wir kennen uns lange, wir verstehen uns gut. Wir vertrauen in die Männer und wir sind komplementär. Wir werden als Team funktionieren, das dem Erzbischof zuschafft und mit Team gut zusammen schafft. Ich gehe mit innerer Gelassenheit, mit Zuversicht und auch immer mehr mit einer gewissen innerer Friede auf der Weihe der durch und ich stelle mein Minister in den Schutz und in das Geleit von der Mutter Gottes, der Trägstrin am Lied, und vom Heiligen Willibrord. Und ich so nicht merci. Merci, Herr Weihbischof. Ich gebe dann als Lastwort unseren neuen Generalvikar, wie schon gesagt, Herr Patrick Müller geben.
Ich will aufhängen mit einem Wort von Merci und den Erzbischof für sein großes Vertrauen, was den Amt setzt, für mal so ein Amt zu gehen, was offiziell Vicaire General heißt. Und ich das lesen, da gibt mir ein bisschen Angst. Aber zugleich, wenn ich Vicaire lese, dann erinnere ich mich, wie ich 24 Jahre Priester geweiht gouf und noch für dich Vicaire war Kaplan. Vicaire heißt ja stellvertretend Verantwortung überholen. In diesem Fall auch für den Erzbischof an der Leitung von der Diözese. Aber auch am Dienststelle von den Leuten, damals eben als Kaplan, heute dann als Generalvikar. General, es sieht aus, dass es als ganz Diözese geht. An dem Dienst ist noch mehr stehen, wie die Jahre vorher. Ich bin noch ganz froh und dankbar, dass der neue Weihbischof Leo Werner mal zugesagt hat, dass hier besonders am Anfang mit Rot und Tod zur Seite wird stehen, weil die Arbeit an der Verwaltung und Herren, man wolle Personal und auch man wolle Pastoral, als an der Envergure für mich aber relativ neu. Die letzte Verantwortung an dem Sinn, das war die vom Präses vom Priesterseminar, das heißt Verantwortung für die Ausbildung von den zukünftigen Geistlichen, wo aber auch ähnlich Verantwortungen schon auf einem kleinen, beschränkten Niveau mich mir vertraut gofen. Wenn ich gucke, Pastoral an Personal, das sind ja Menschen, die an der Kirche arbeiten, mein geistlicher Mitbrüder, Dudensleid, aber auch viele Männer und Frauen, die benevol oder hauptamtlich am Dienst von der Kirche und noch an dem Sinn am Dienst von einem Teil und einem großen Teil doch nach von der Gesellschaft stehen, dann ist das sicherlich eine spannende Sache, für die Leute noch besser kennenzulernen. Hier Ulayes auch zu hören, so wie den Leo Werner, der als Generalvikar gemacht hat, nolauström. Und dann noch die bestmögliche Solutionen immer finden, wenn Probleme abgetaucht sind. Wisst ihr schon eine Formation als Mathematiker und du als Resolution de Problème ein großes Stichwort gewesen an der Haut. Und ich versuche dann die Kompetenzen noch an den Domain vom Generalvikar mit ranzubringen. Pastoral, die betrifft dann heißt Land. Ich gebe eine Karte mitbringen von unserem Grand Duché, deckungsgleich mit der Erzdiözese Lützeburg. Und ich stelle mir vor, dass eine von den Sachen, die an dem Bereich mich auch werden beschäftigen und mich auch stark interessiert, das ist die Territorialreform, die am 3. Jahr lebt, wo an 33 an ganz Diözese, an 33 Sporen neu abgedeelt gouf, wie sich das dann an der Praxis auch an der Zeit, die schon Handelleisleit und auch für Unleisleit möglichst gut lieft. Was gemeinsam ist zu den zwei Wollen, da will ich da schließen, Personal und noch Pastoral vom Generalvikar, seine Attributionen, das ist der Mensch. Das möchte man eigentlich ganz viel Fried, dass ich weiterhin, wie auch an der Schule oder am Seminar oder auch an der Pastoral, wo ich schon tätig war, immer mit konkreten Menschen zu dienen zu haben, wo da ganz viel drin sind, die gutes Welt sind, an Dialog stehen mit unserer ganzen Gesellschaft. Dafür bin ich froh und so denke, merci Erzbischof, auch dem Leo Werner, dass wir am Team das können umgehen, an der Musik
2 Töne lang sind, ein bisschen schappig, da würde ich lieber einen Akkord, einen Dreiklang, und wir versuchen, oder ich versuche, mein Best wie die Freunde dazu beizudrohen, dass wir eine Zukunftsmusik spielen, die dem Herrgott und den Menschen gefällt. Merci, Herr Generalvikar. Ich werde also den Moment von dir frohen, gut, diese Stelle, wie gesagt, an Ihrem Pressedossier oder verschiedene Dokumente, denn die ausgedrückt hat, dass die Message vom Erzbischof, die offiziell Auszug aus dem Bolletino vom Helge Stuhl, Biografien vom neuen Weihbischof, auch vom neuen Generalvikar, und dann noch pur allgemeine Informationen, die dafür mitgegeben werden, gut zur Weih und zu den Konsekrator, respektive zum Bischofsdevies. Damit gebe ich dann Grundaufnahme für erledigt vor. Ja. Ich versuche da ein bisschen mehr hinein zu erklären, wie du Tagesabteilung als zwischen Weihbischof und Bischof, die gesagt, in der Vikar in der Stelle, das da ein bisschen erklärt, wie als genau Tagesabteilung zwischen dem Weihbischof und dem Bischof. Ich kann mal ein Beispiel geben. Ne? Von Oktober war es schon so, dass ich all da in der Kathedrale bin. Auch all nur mit den Andachthallen. Ne? Ich hatte den ersten Sonntag 4 Massen an der Oktober. Das ist viel. Ne? Und muss ich dann noch 4 verschiedene Predigten machen. Weil sonst geht es langweilig. Sonst vielleicht sowieso langweilig. Ne? Und du kann man es dann abteilen. Ich hatte pur mal Probleme, dass ich am Ausland sind, aber eine Firmung gesucht war. Man kann so die Firmungen so abteilen, dass das rüber ist. Das ist einfach gut, auch einen Kollegen zu haben, der auch Bischof ist, mit dem man alles durchschwätzen kann. Also geht nicht nur um Machen an dem Ganzen, ne? Mit ob denen Schülern zusammen drohen, zusammen nachdenken, zusammen beten, für zu gucken, was die Kirche von Lützeburg braucht. Und ich meine, ich verrate schon kein Geheimnis, wenn ich so, dass wir in einer Gesellschaft sind, die immens sehr ändert. Wir sind am Anfang von einer digitalen Ära. Und das ist wirklich recht just den Anfang. Ne? Das heißt, als ganz Lebenserfahrung wird durch eine neue Kultur, eine neue Zivilisation geprägt sein. Ne? Wie reagiert denn du als Kirche? Wie können du den Glauben verkündigen? Das sind große Fragen. Das heißt, dass ich viel Neues probieren muss. Da wird nicht alles klappen. Ne? Probieren ist, das denke ich gut, denke ich nicht. Ne? Da sind das aber zusammen mit dem Weibischen, aber auch mit den Generalvikaren alles beschwätzen kann. Das ist also nicht so, dass ich durch das Ausland gondeln und der Weihbischof müsste zu Lützeburg. Wir werden uns das abteilen auf für eine Mesure, wo die Sachen ausstehen. Mein Kalender ist normalerweise 6 Monate für drin ausgeplant. Und das ist nicht gut. Es sind auch viele Leute, die man besser für die Schwätze kommen, für den du dafür da hast. Und es kommen noch einzelne Sachen auf, wo man direkt reagieren muss, wo man Zeit muss. Und durch die Abteilung haben wir das. Und das ist etwas, was wirklich ein Gewinn ist für die Qualität von unserer Arbeit. Ich weiß nicht, ob ich auf die Frage geantwortet habe. Ich habe just ein Verständnis vor, der Weihbischof und der Bischof sind, wo die haben die alles tatsächlich mehr oder gibt es da noch eine Aufstufung? Das ist ganz genau dieselbe Bischofsweihe. Es gibt also einen engen Bischofsweihe, der ist von Weihbischof, von Bischof, von Erzbischof genau dasselbe. Mit Jurisdiktion, das ist Verantwortung, hat den Erzbischof. Konkret nimmer den Erzbischof halt Ernennungen für. Dann also auch den Erzbischof der Priesterweiht in der Diözese. Aber wenn man Diakone weihen,
wir warten doch de Weihbischof. Das ist schon nicht so, dass ich mal will alt Kamellen rausziehen und das andere dem Weihbischof gehen. Das wir kein kollegialerweise zusammen zu schaffen. Nee, ihr Kind doch Priester weihen, selbstverständlich. Ja. Aber normalerweise ist das Vierbehalte für den Bischof. Ich kann mich aber erinnern, wenn der Bischof wie den muss nicht hängen, sein Accident mit dem Auto hat, also der Bischof ist der Belschweihe gekommen. Ne? Also, das ist alles möglich. Ne? Nicht genau dieselbe Bischofsweihe. Ne? Sich nicht. Man hat den Coadjutor, was besondere Weihbischof was, weil den nicht den Roi de Succession. An Coadjutor hat Lützeburg gekriegt, wenn ich krank gewesen wäre. Zerfallen gibt für ihren Ahnen. Oder wenn ich ein bisschen de Journeen wäre. Oder wenn ich so nah bei der Pension wäre, dass geschwind eine Succession angestanden hat. Weil das nicht der Fall ist, Weihbischof. Vielleicht froh, also du hast ja schon ein bisschen erklärt, aber du hast in der Nähe von der Viergänger, also der Weihbischof, angefragt. Also aus der weil Approach zum Amt du an, dass du ja mehr Responsabilitäten mit am Ausland oder auch in Responsabilitäten selber, wo die zwei Sachen. Ne? Ich meine, schon abgezählt, die Chargen, die ich international habe, die sind groß. Ne? Und die verlangen noch Zeit an Energie. Auch Zeit für nachzudenken, Zeit für zu lesen und so weiter. Aber Kirche von Lützeburg verlangt auch viel Zeit an Energie. Wie gesagt, wir sind an dem großen Transformation von Kultur, was eine Rolle spielt, Religion im digitalen Zeitalter, wie äußert das sich? Wie können die Leute nicht zur Religiosität feiern zum Gebiet? Ne? Ganz oft geteilt Christentum mit einem allgemeinen Humanismus gleichgesetzt. Wir machen Gutes. Ne? Es sind noch viele Leute, die Gutes machen, die keine Christen sind. Und es sind noch Christen, die einfach nicht so gut handeln. Ne? Also, was mischt das aus? Wie können wir die Kirche für die Zukunft aufstellen? Ne? Und gerade so wichtige Fragen, wenn der Bischof nicht immer Zeit hat, weil er meint, das wäre nicht gut. Und dafür ist das gut, dass wir als Team, das Wort gefällt mir, ne? Sozusagen zusammen noch über die Sachen nachdenken können. Sie sind natürlich auch Bischof von einer Zeit, die ein bisschen turbulent war, wo der Regierung ein neues Argument gemacht hat für die Finanzierung von der Kirche. Und da hat auch eine Rolle gespielt, da wird auch intern. Das möchte ich sicher mit. Es möchte ich mit, weil ganz viele Details auszuhandeln sind, was aber den Herr Wagner mit großer Kompetenz gemäht hat. Mehr mit möchte die Opposition innerhalb von der Kirche. Ich meine, dass die Separation von Kirche und Staat die Punkt irgendwo weht, das verstoppen ich nicht. Aber am großen Ganzen ist es eine Chance für die Kirche, für uns neu aufzustellen, für uns anders das aufzustellen. Und diese Chance muss man ein bisschen mehr ergreifen. Also sagen wir mal positiv gesehen. Und gucken, was für eine Chancen daran allein. Wenn ich zum Beispiel mit Kirchen vergleiche, die nicht katholisch sind am Ausland, dann haben wir Dänemark und Schweden. Schweden hat die lutherische Kirche eine Separation von Staat und Kirche gemacht. Du gesagt, du Zeichen für ein Nouveau. Dänemark ist eine Staatskirche, die lutherische Kirche. Und du und dann der Klerus, dem du so gut geht, aber die Kirche sind nicht so schrecklich viel gefüllt. Also ich meine, dass die Separation ist wird gut. Wir müssen da wohnen als Hausaufgabe machen. Ne? Dass da nicht gedient, Separationen eng bringt. Man muss da so ran das aufstellen. Man muss da noch gesehen, und dafür bin ich froh, dass ich Weihbischof von der selber Aumonier von der Jean Bauer war, den Jurend-Aumonier war, verantwortlich für die Jurenpastoral, und den Generalvikar, den immer mit der Jurend am Kontakt war an ass. Ne? Weil wenn wir die Graven nicht mit der Jurend verkennen können, ja, das soll man so machen. Ne? Und das heißt das Wort, dass wir es verändern müssen. Ne?
die internen Tensionen, die der Rolle umgestaltet wird, hat auch dazu beigedrohen, dass vielleicht dadurch gesagt wird, wäre gut von der Rede. Meiner Seite wäre schon. Da tut du sech net ausgemäht. Me ich verstoppe net, dass dat mich mitgemäht huet. An heinst du traurig. Weil soviel aner Sachen méi wichte schon wéi de Glaven an d Evangelium. Das heißt, Sie nur noch frohen, ja. Ich stimme schon echt 2016 am Plan, dass die Fallbeschluss verkommen. Das hat so lange gedauert, die Prozedur am Zweitwoch gewoch mehr wie ich proposiert, im Vatikan ist ein Proposition. Also von 2016 dat tu dir gesot. Ech wees dat Gelo weibesche wo gefrot hun fir hun Geson am lächte Jour. An do gedenk Prozedur fir de Beibischof schläit de Bischof nimm 4. Beim Coadjutor de droit de Succession dat dat anstoss. Do gëtt onofhängig vum Bischof englicht gemäht. Beim Weihbischof huet der Bischof d'Recht ze proposéieren. An da gëtt natürlich konsultéiert, wat eng gut Saras, weil das immer gut wann e viel Menungen schon heiert. An bei den Konsultationen ass den Herr Wagner herauskommen, ich muss sagen, dass dat mech äußerst gefreet huet. Also ich kind mal ke besser firstellen dafür fir dat Amt. Ech schon lo emol gefrot lächt Joer. wurde ja gesagt, die ganze Prozedur auch geschlagen aus von der Trennung und das war ja aber dann eine anstrengende Zeit an auch dass du so Kirche sich an einem Transformationsprozess befindet das Obelo Haut 2019 unbedingt neu für bald logisch. Mit die Transformationsprozesse schon etwas was lang dauert. Großtransformationen geschehen nicht nach 5 Minuten. Und können uns nicht nach 5 Minuten darauf reagieren. Schon dat ganz scheif von der schmengende Sitzen Oktavpreger von diesem Joer wird gesagt mir sie leben eng Chantier an der Kirche. Aber beim Chantier do bläst de Wandstärke ran, do Redeteiens do ran, do war viel Arbeit Materialien für uns zu schaffen. An so Chantier dauert eng Zeit. Ich mengen als zu Lützeburg Chantier auf der Straße, da wissen wir das. Das Chantier eng Zeit schon dauern. An dass en do viel Energie braucht, für darauf zu reagieren. Ja, der neue Generalvikar, der hat die Aufgabenbereiche Pastoral und Personal. Und der neue Weihbischof bleibt auch weiterhin, hat den Titel Generalvikar. Wie war da die Aufteilung nochmal? Sollst du das? Also ich werde mich weiterhin in den Gremien, wo ich auch ein Mandat habe, betätigen. Das heißt, als Verwaltungsratsmitglied des sogenannten Kirchefonds und auch bei der Fondation Saint-Irmin und auch bei den Immobilienprojekten, die wir derzeit weiterentwickeln. Das sind zum Teil doch höchst komplizierte Bereiche, die auch eine gewisse Einübung erfordern. Und es schien uns am einfachsten zu sein, dass jemand, der in den letzten Jahren Erfahrungen auf diesem Gebiet gesammelt hat, das auch weiter begleitet. Das heißt nicht, dass ich jetzt nur mich mehr um Finanzen kümmern werde, sondern das sind Bereiche, die sind eigentlich leicht kontrollierbar und auch zeitlich eingrenzbar. Aber ich werde, so wie ich das auch vorhin ausgedrückt habe, als Weihbischof seelsorgerisch tätig sein und den Menschen versuchen nahe zu sein. Das ist etwas, was sich ergibt aus dem, was der Erzbischof gesagt hat. Wir haben große Transformationsprozesse hinter uns gebracht in den letzten Jahren. Da war viel Aufmerksamkeit auf den Dossiers gefordert. Da sind vielleicht, das kam es manchmal rüber bei unseren Hauptamtlichen und Ehrenamtlichen, dass die nicht mehr die Aufmerksamkeit genossen haben, die sie eigentlich verdienen. Und da haben wir jetzt vielleicht auch wieder vermehrt Zeit, uns ihnen zuzuwenden, ihnen zuzuhören, auch sie zu wertschätzen. Und ich glaube, das ist jetzt die Zeit, die jetzt ansteht,
weil das Gröbste, sagen wir mal, was auch handwerklich über die Bühne gebracht werden musste, soweit erledigt ist. Ich will nach Schluss sagen, für froh, es schon nie demissioniert. Es schon nie ein weibischer Wu gefroht, weil ich krank war, weil ich gemeint, ich darf die Aufgabe nicht packen. Das sind Gerüchte. Sie gehen nicht vor, dadurch, dass sie repetiert gehen. Voilà, gilt nach weiter froh von ihrer Seite. Nee. Ja. Vielleicht zu den Gerüchten, wofür kommen die dann hier? Ha, das kann ich hier frohen. Nicht, dass ich meine, die Gerüchte an Feld setzen. Ne? Wir werden heute zugespielt. Ne? Schon ist das nicht offiziell, weil das schon eher sekret professionell von den Journalisten. Ne? Aber wie gesagt, das wiederholen, es schon nie in die Mission gehen. Es schon keine weibische Wo gefroht, weil ich krank bin oder weil ich die Aufgabe nicht packen kann. Ne? Das ist ja wohl, wenn ich richtig verstanden, nicht unbedingt selbstverständlich, dass er den noch akkordiert kriegt an den Weihbischof. Das ist für Lützburg schon ein Premier. Wenn der nun nicht geklappt hat, sondern so, hat er dann ein internationales Engagement da näher leben, vielleicht können besser hat er dann eine Chance treffen. Ich habe probiert, mal nach weiterzumachen, so gut es geht. Und wenn klar wird, dass es nicht gehen gibt, dann hat mich die andere Sache abhalten. Und da das klar, die Hauptaufgabe als Erzbischof von Lützburg. Ja. Also als Beispiel, der Trierer Bischof hat ja 3 Weihbischöfe. Ist es dann nicht fast eher schon manchmal verwunderlich, dass es in Luxemburg jetzt erst sozusagen notwendig wurde? Wir haben keinen so großen Verwaltungsaufwand als in Deutschland. Das heißt, bei uns sind die Kontakte viel direkter. Wir haben noch nicht das Geld, eine Verwaltung aufzubauen, wie in Deutschland. Ich muss manchmal schmunzeln. Wir haben ja wunderbare Beziehungen zur Diözese Trier. Wir haben auch ein Trier-Luxemburg-Konveniat, wo die Leitungsteams, die Spitzen der Verwaltungen sich treffen. Und wenn wir dann so etwas nachforschen, wie viele Leute arbeiten dann in diesem Bereich, dann muss man schmunzeln. Das ist bei uns sehr verschieden, deshalb sind bei uns die Kontakte viel direkter. Ich höre manchmal von Priestern in Deutschland, dass es sehr schwer ist, sofort zum Bischof zu kommen. Wenn ein Pfarrer nicht zu mir kommen kann, wird er sich beschweren. Weil das war in Luxemburg so, dass der Pfarrer eben und auch andere Leute Zugang zum Bischof haben. Und das möchten wir auch alle in dem Sinne weiterführen. Das ist jetzt keine Kritik am deutschen System. Ne? Das System ist eben anders, ist verschieden und da muss man auch anders handeln. Ich bin froh. Nee, dann so mich merci für heute. Merci. Ja. Du kriegst das. Geburt vom Weib.